Hoi, ich begrüße dich ganz herzlich zum Live von Swiss German Online. Ich bin Katrin Erni und ich möchte dir erzählen, was wir heute am Abend so vorbereitet haben für unseren VIP Schweizerdeutschkurs. Und morgen haben wir auch das Gleiche in unserem Deutschkurs. Hallo Pierre, schön, dass du ein neues Mitglied bist. Ja, also, es ist Advent, Weihnachten steht vor der Tür und viele von uns sich vorbereiten auf Weihnachten. Wir tun Dekorationen vornehmen und in den Straßen hat es auch viel Weihnachtsbeleuchtung. Das ist die Gelegenheit für uns, eine Geschichte zu machen zum Thema Weihnachten oder Advent und dekorieren mit ganz vielen Präpositionen. Was haben wir da zum Dekorieren? Wir haben Sterne. Wir tun Sterne aufhängen, zum Beispiel am Fenster oder an der Tür. Oder wo tust du Sterne aufhängen? Wir haben auch Christbaumkugeln. Hast du deine Christbaumkugeln schon vorgenommen? Meine sind noch in der Kiste. Ich habe noch keinen Christbaum. Der Christbaum kommt bei mir erst so vor Weihnachten, kurz vor Weihnachten. Also, ich lade dich ein, mit uns einzutauchen in die Weihnachtsstimmung, mit uns zusammen den Text anzuschauen von einer Familie. Sie dekorieren die Wohnung dekorieren, sie backen zusammen Grittibänze backen und sie die Grosseltern einladen. Was machst du im Advent? Tust du deine Wohnung dekorieren? Tust du mehr backen als sonst? Kennst du Grittibänze? Weißt du, was das ist? Das alles erfährst du heute am Abend in unserem Live VIP Schweizerdeutsch Kurs und morgen in unserem Deutschkurs. Wenn du kannst dich gratis einschreiben und den Kurs eine Woche lang gratis testen. Wenn du möchtest, kannst du uns auch schreiben auf meinem Telefon, auf WhatsApp und dort haben wir eben noch ein Black Friday Angebot oder Thanksgiving Angebot, dass du kannst einen ganzen Monat lang unseren Kurs testen. Aber du musst mir schreiben auf WhatsApp und dann werden wir mit dir Kontakt aufnehmen. Also du findest sicher alle Informationen. Ich wünsche dir einen ganz schönen Tag, einen guten Start in die neue Woche, einen guten Start in Advent. Viel Freude an diesen Lichtli, an diesen Beleuchtungen, die jetzt in dem dunklen Monat, in dieser dunklen Jahreszeit aufleuchten. Alles Gute. Tschüss.